Hallo miteinander, heute zeige ich euch wieder mal einen Kanal. Er ist mir aufgefallen, weil er extrem geistreiche und grammatikalisch korrekte Kommentare zu unserem neuesten Let's Play geschrieben hat. Darum wollte ich ihn euch unbedingt mal vorstellen. Seine Kanalüberschrift ist Tavalla 2011, aber sein Kanal heißt The Sefset. Als erstes Mal zeige ich euch seine Kommentare. Sein erster Kommentar war: „Das LP ist so schul wie ihr zwei.“ Ein bisschen später hat er dann noch einen Kommentar geschrieben, und zwar: „Jeder sollte sie deabonnieren.“ Das Lustige daran ist, dass er uns selber auch abonniert hat. Ich würde mal sagen, es wäre ein guter Anfang, wenn wir uns zuerst mal deabonnieren, bevor wir andere auch dazu bringen. Aber ich glaube, da hat jeder seine eigene Technik. Wo nachher jemand anders geschrieben hat: „Ich finde es gut, dass ihr Schweizerdeutsch LPs macht.“ Auch nicht ganz grammatikalisch super, aber kommt ja nicht so drauf an. Hat er ihm gerade mit „Das ist schwul“ geantwortet. Zuerst mal Gratulation, das ist nämlich der einzige Kommentar ohne Schreibfehler. Aber ich frage mich schon, wieso man so lange noch auf einem Video bleibt, wenn man doch das Video scheiße findet. Aber ja, zurück zum Thema. Ich habe ja seinen Kanal vorstellen. Er macht sehr professionelle Videos, wo er mit irgendeinem Handy im Hochformat aufnimmt. Die durchschnittliche Länge von seinen insgesamt vier Videos beträgt 1 Minute und 15,615 Sekunden und sie haben durchschnittlich 35,5 Klicks. Sein berühmtestes Video ist ein kleines Kind, das tanzt, wahrscheinlich sein Bruder. Aus urheberrechtlichen Gründen habe ich leider sein Gesicht müssen verdecken, aber ihr könnt ja auf seinem Kanal das richtige Video anschauen. Der Link ist in der Videobeschreibung. Außerdem hat er noch zwei Videos, wo er zeigt, was für Füche er für den 1. August gekauft hat. Er redet Deutsch mit Schweizer Akzent und in seinem neuesten Video zeigt er, wie cool sein Brüder seine neuen Fußballschuhe sind. Zwei Stellen haben mir sehr gut gefallen bei seinen Videos. Die erste ist die von seinem Bett. Rosa und Gold. Ich sage mal nichts dazu. Die zweite ist am Schluss von seinem nächsten Video. Ich zeige sie euch am besten gerade mal. Und unten in der Beschreibung könnt ihr sehen, wie viel das alles gekostet hat. Und ja, tschüss. Die epische Handbewegung in Kombination mit seiner Kinderstimme, die eindeutig nicht ganz hetero tönt, müssen wir uns doch gerade nochmal anhören. Und ja, tschüss. Okay, und so jemand sagt, dass wir sind schwul. Ein kleiner Tipp: Wenn man im Moment gerade niemand findet, der seine Gefühle erwidert, muss man doch nicht probieren, andere im Internet mit seinen Problemen fertig zu machen. Es kommt schon irgendwann wieder gut und sonst gibt es auch Leute, die einem helfen können. Aber ja, ich schweife schon wieder vom Thema ab. Wenn ihr den Kanal genauso gut findet wie ich, könnt ihn doch abonnieren. Kleine Kinder freuen sich über jeden Abonnent. So, das wär's wieder mal gewesen. Danke fürs Schauen und tschüss.